Halli, hallo und herzlich willkommen da zurück bei einem weiteren Teil von Turbo Dismount. Und wie wir vielleicht da anhand von dem Teil da können lesen: Let's cut to the chase, it's Donut Season. Juhu, Donut Season. Ich liebe Donuts. Okay, ich würde mal sagen, wir playen eine Runde. Es sind fünf neue Karten dazugekommen und ich muss ganz ehrlich gestehen, ich habe schon zwei angespielt. Glaub's, bin mir nicht mehr ganz sicher, aber ich habe es gemeint. Ich glaube, die habe ich angespielt. Genau, die ist neu gewesen. Machen wir doch gerade mal. Komm, dann machen wir gerade mal da. Obwohl ich habe wirklich keine Ahnung, wie ich da zum richtig geilen Highscore kann kommen, aber hey. Probieren wir es. Ich spiele wieder mit Maus. Fast mein alter Highscore geknackt. Nein, das ist nicht gerade sehr. Da müssen wir irgendwie etwas. Warte jetzt mal schnell. Gehen wir mal schauen. Haben wir irgendwie ein neues Auto bekommen? Ja, der Bandit. Und der Royal Highness und. Ja, ich glaube, das war es. Ja, sonst haben wir nichts Neues. Probieren wir mal den Bandit aus. Mal schauen, was wir da für Posen haben. Wow. Aha, da. So, da wollte ich eigentlich machen. Chill. Ja. Ich finde das lustig, wie er so selbstgefällig, voll auf Drogen oder was es soll sein, schaut. Also mal. Wieso auch nicht? So, Pose. Was haben wir denn da? Ja komm, dann probieren wir es gerade mal. Ah, vielleicht schaffen wir es noch. Vielleicht schaffen wir es noch. Nein. Ich dachte, vielleicht können wir noch. Oh, da werde ich schon gesehen, dass er nochmal drauf getatscht hat. Ja, easy. Wir probieren das gerade nochmal. Und ich kann eigentlich vor dem Zug da über die Kreuzung kommen, jetzt, ja, das mal auch nicht funktioniert. Oh, du arme Keit. Nein, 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 der Zug auch noch. Oh. Okay, da probieren wir eine andere Pose. Oh, die sieht auch sehr, sehr interessant aus. Das probieren wir doch gerade mal. Full Speed. Wo ist der Zug kommt, der Zug kommt. Ah, jetzt wird es schnell gewesen. Oh. Oh, ouch. Ja. Ich glaube, der Highscore knacke ich nicht mehr. Ja, warte mal. Was haben wir da? So für Posen. Ah ja, der ist nicht schlecht. Ja, machen wir mal den. Steering. Nein, Vehicle-Kamera. Ich würde gerne. Genau. Da fährt er einfach geradeaus. Probieren wir das mal. Wow, da fliegt die ganze Karre auseinander. What? Die Polen hat es nicht mal bis dahinter geschafft. Hey, schau mal, ein neuer Highscore. Juhu! Hey, die ganze Karre haben wir demoliert. Oh ja, roll noch über mich rein, roll noch über mich rein. Ja, genau. Aber es gibt keinen Schaden mehr. Schade. Jetzt müssen wir natürlich warten, bis alle Teile sich. Ernsthaft, jetzt muss ich wirklich abbrechen. Ich habe jetzt gerade einen neuen Highscore gemacht und jetzt muss ich abbrechen. Das kann es doch nicht sein. Komm jetzt, das kann es jetzt doch. Juhu, neuer Highscore! Sehr schön. Oh, jetzt habe ich vergessen, den Replay zu schauen. Ja, jetzt ist eigentlich egal.